Hallo und herzlich willkommen zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Ja, die Woche endlich wieder. Am Stufe 1000 im PC ist wieder ganz. Und wir müssen Sind jetzt da etwas anders machen. Weil ich mal schaue, ob jetzt mal gleich ein Monster runterkommt. Es ist nicht mal Ups. verreckt. Oh. Oh. Also, man sieht, es funktioniert eigentlich schon mal relativ gut. Einfach, dass alle sterben. Und eigentlich haben wir ja eine XP-Farm machen. Und nicht, dass einfach alle nur verrecken. Wow. Und außer müssen wir auch noch einen Weg machen, damit wir alles können aufsammeln können. Da kommen aber jetzt die Spinnen durch. Ja, schon klar. Das ist jetzt auch noch nicht fertig. Wir müssen jetzt noch eins höher. Was? Ich hoffe nur, jetzt überlebt gerade keins, weil sonst. Aber es funktioniert. Okay. Jetzt. Au. Eier. Was machst du genau? Ich bin gerade da oben. Ah, jetzt ist mir Ich mache etwas Stege, im Kopf so, dass wir besser durchkommen. Das Skelett hat, glaube ich, auf mich geschossen im Flug. Haha. Cheater-Skelett. Bam. Das hat einen Trickshot gemacht. Oh, das ist jetzt gerade komisch gewesen mit dem Licht. Na na na. Ich wollte nochmal sehen, wie eins runtergeht. Na na. Na na na. Egal. Wie haben wir jetzt das wollen machen? Ah ja, genau. Ich bin da noch ein paar Stege am machen. Ich habe das Gefühl, ich lebe gerade ein bisschen gefährlich. Hast du noch so Hag? Ja, aber nicht mehr genug, glaube Ich habe inzwischen ein paar. Ich. So. Machen wir da noch eine Reihe. Wow, das klingt so komisch seit dem neuen Minecraft. So. Nein, neu wie ist machst das du also jetzt? Was machst du jetzt denn? Ich? Ja? Ich mache es so, wie es muss sein. Wegen? Das ist. Nein, nicht so, oder? Wie denn sonst? Ich hätte jetzt gemacht, dass wir es auf dieser Höhe gelassen haben und nachher einfach Stege rauf und einfach aussen rum durch. Hä? Es muss ja eins höher werden. Da jetzt auch. Da muss noch eine drauf. Ah Sonst ja, verreckt's so ja. geht's natürlich auch. Ja, dann machen wir es halt so. Aber geht auch. jetzt haben wir das Problem, dass sie jetzt nicht mehr sterben, gell, wenn es runtergeht. Ja, das ist ja der Sinn davon. Ja, aber. Okay, jetzt funktioniert's. Genau. Wie viel Hack hast du noch? 6. Oh. Schau, dass er nicht explodiert. Ja. Aber es funktioniert hure gut. Wow, shit. Der ist jetzt schier explodiert. Du musst sie auch zweimal schlagen statt einisch. Aber das kommt ja nicht groß drauf an. Es geht irgendwie du nicht die ganz auf. Was? Ah, jetzt ist es gegangen. Es geht Was irgendwie geht nicht nicht ganz auf. Mit der Ecke und so. Aha, ja, da musst du eigentlich. Ja, dann müssen wir aber da jetzt noch durchgraben. Ja, das machst du schon. Ah, ich habe meine Maus irgendwie noch ein bisschen falsch eingestellt. So, wir müssen einfach schauen, da kommen jetzt noch Spinnen durch, das weißt du. Eben auf der Seite, das ist das Problem, das meine ich ja. Ja, machen wir es einfach so. So, Mensch. Ah, das kann ja schiessen. Ah, nicht wirklich. Ein Skelett kann schiessen. Hast du mal ein Skelett gesehen, das schiesst? Nein. Nein, das ist. Was machst du jetzt? Jetzt kommen sie so genau zu. Lass doch Da, einfach. ah, da auf kommen der sie auch raus, stimmt. Ja, aber da müssen wir ja gleich noch reinkommen. So, Ja, nein, du kannst auch von der Seite holen. ist Das ist schon gut. Sonst sieht es einfach scheiße aus. Ja, okay, stimmt auch wieder. Aber jetzt ist dort, die Spinnen sterben. Weiß auch nicht, wieso. Ja, keine Ahnung. Ist doch egal. Bam. Genau so haben wir das eigentlich vorgestellt. Welches Level bist du? 6. Ich nur 8, weil ich letztens gestorben bin. Ich mach da noch ein paar Fackeln. Ja. Was? Was wollen wir als Nächstes machen? Ah, es laggt. Jetzt probieren wir mal, dich nachzuholen. Ha, kann ich. Nein, meine Haus hat keinen Akku mehr. Ohne Scheiß. Jetzt muss ich können schnell wechseln. Okay. Da dann. Ohne Ah. Scheiß. Ohne Scheiß. Ich könnte dich jetzt umbringen. Ah, jetzt hast du schon wieder. Ah nein, ich kann dich gar nicht umbringen. Wir sind ja auf Pussy-Modus. Was sind wir? Wir können uns nicht schlagen. Ah, Die stimmt. Spinnen verrecken wirklich. Bist du eigentlich in Skype Hä? beschäftigt? Der ist jetzt auch umgestorben. Umgestorben. Was jetzt für einen? Ein Creeper. Ja, Der vielleicht haben die weniger Leben. Das ist gut, dass die sterben Aber eigentlich. manchmal sterben sie ja nicht. Siehst du, der ist nicht gestorben. Ja, egal. Vielleicht. Wow. Ich habe nur noch ein halbes Leben. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich sollte mal da ein bisschen weg. Eben, bist du im Skype beschäftigt? Ja, wieso? Sicher? Ja, hundertprozentig. Ich sehe da etwas anderes, musst mal schnell schauen. Nein, ich schaue jetzt nicht, ist doch egal. Doch, schau schnell. Wieso? Ich sehe viel. Pff, was wolltest du mir befehlen? Ich habe Okay, ein Schwert in der Hand. okay. Aber ich bin wirklich beschäftigt. Okay, dann ist schon gut. Was Ist macht wahrscheinlich- Robin? Egal. Ich Ah, muss ich habe jetzt das etwas essen. Honigmonsterball geschossen. Hast du auch auf die Zeit geschaut? Ja. Es ist mal in allen Folgen. Wir sind bei 7 Minuten. Ah ja, wenn wir gerade noch sagen, wegen dem neuen Projekt. Also wegen Trine. Genau. Machst du oder soll ich? Du kannst es erzählen. Okay, also wir fangen endlich wieder mal ein neues Projekt an. Nicht nur immer Minecraft. Also Minecraft bleibt natürlich auch. Aber wir fangen ein neues Ah. Spiel an. Das heißt Trine 2. Haben die Demo-Version vielleicht schon gesehen? Genau, das haben wir ja mal gemacht. Ja, und wir werden die erste Folge wahrscheinlich heute schon aufladen. Und sonst morgen. Und dann gibt's auch jede Woche einfach eine Folge, die zwischen so 15, 20 Minuten lang wird sein. Wahrscheinlich jede Woche, wenn wir zu der Zeit kommen. Ja, aber wahrscheinlich schon. Das Spiel geht insgesamt etwa 10 Stunden. Wenn man ein bisschen für sie macht. Ich weiss ja nicht, wie schnell wir dann sind. Das heisst, es gibt dann etwa so 10 geteilt durch 4. Nein, 10 mal 4. 20, 40 Folgen. Ja. Insgesamt. Also Wenn wir etwa nicht- so wie bei Magicka. Obwohl, wir sind ja so Pro-Gamer, also ich meine, Ich habe nur viel Eier. Wieso hast du so viele Eier? Bist du dort Hühnerfarm gegangen? Ich bin jetzt gerade drinnen, ja. Und ich höre einen Zombie, der irgendwo an eine Tür hinpoltert. Wahrscheinlich da unten. 16 und 5 Eier. Oh, da hat's noch mehr. What the fuck? Was? Das Texture Pack ist nicht richtig drauf. Es ist alles voll weiss, wenn ich also in die Kiste hineinschaue. Eigentlich müsste es aber schon patched sein, oder? Okay, wir haben schon wieder mehr Hühner. Eigentlich könnten wir mal ein paar von denen abschlachten. Nein, eins ist raus. Jetzt musst du sterben. Schon noch blöd, hä? Was machst du? Da kann man Steinstege hin tun. Ich habe mir vorher ein paar gemacht. Okay. Sieht besser aus. Also einfach so Stone Brick Stairs habe ich gemacht. Stone Brick Stairs. Ja, Wie macht man das wieder? Ah ja, mit Dings. Stone Bricks. Mit Cleanstone. Obwohl, irgendwie sieht scheiße aus. Wenn. Gibt's Cleanstone Stairs schon, oder? Cleans eben nicht. Ich wüsste nicht mehr, wie es geht. Ja, gleich, oder? Ja, Aber ich weiß nicht. Nein, ich glaube im Fall, das gibt's nicht. Es gibt nur Cobble. Gell, das gibt's nicht. Aber ich könnte die eigentlich aus den Stone Bricks, die ich noch gemacht habe, könnten wir da unten ein bisschen den Boden schöner machen, als statt so hässlich. Okay, warte, ich mach mal sonst den Boden raus. Ich kann die Mannspitzhacke. Wie ist unter der Kiste nicht auch noch gerade? Doch. Hinter dir. Hä? Da unten haben wir mal noch in das Loch gemacht oder so. Was ist da gewesen? Ah, ich glaube, da haben wir mal irgendwie eine Kohle oder etwas rausgeholt. Ja, Nachher voll. sind wir zu voll gewesen, um es wieder zuzubauen. Unter der Kiste auch noch, gell? Ja, ich komme nicht hier irgendwie. Warte, so, jetzt kannst du hin. Oh, merci. Ja, jetzt Oh, verschwendest du dort auch einfach so ein. Ja, egal. Okay, aber irgendwie sieht's. Ja doch, es sieht. Vielleicht Wände noch? Nein, machen wir doch da oben auch noch. Wie viel hast du noch von denen? Ja, genug. Zwei Stacks noch. Zwei Stacks? Ja. So viel? Wenn weißt du, wie viel Ding noch gehabt? Was, Cleanstone? Ich weiß nicht. Genug. Okay. Da ja, würde ja, man das eigentlich- sieht eigentlich noch gut aus. Ja. Die da Ausser- tun die unter der Hühnerfarm da auch noch. Genau. Und ist gerade das Ei reingehauen. Ah, nein. So. Ich habe Es hat schon wieder verdammt viele Eier, siehst du das? Aus denen können wir die Küche machen. Aus Eier kann man. Ah ja, stimmt, aus Eier kann man eine Küche. Ich habe noch nie einen Kuchen gemacht im Fall. Noch gar nie. Ja, ich weiß, aber die sehen hure geil aus im Fall. Finde ich jetzt. Okay, ist eigentlich unsere Farm wieder mal gewachsen? Die Das haben wir ja stimmt. eigentlich falsch gebaut. Ein grosser Teil. Wieso? Wegen dem Wasser? Ja. Aber ja, es funktioniert so auch, aber einfach viel langsamer. Ja, wir können es mal auch anders machen halt. Aber ich sehe immer noch nicht, wo die Zombies. Ah, weißt du was? Ah, eine Spinne. Ich glaube, es ist da einer, wo die dran haut, oder? Ja, voll. Ein Zombie ist drinnen. Fail. Oh. Irgendetwas hat mich abgeschossen oder so. Skelett. Ja. Was? Das Ich kann ich auch kill's. reinkommen. Einfach. Oh fuck. Was ist jetzt das gewesen? Ich habe so ein blödes Ding abgebaut. Hast du noch einen dabei, zufällig? Ich habe noch Holz, ja. Oh, das sind aber die falschen. Ich habe noch Was? Ich kann mir schnell einen machen. Nein, schau, machen wir es so. Ah, es ist ja sogar gerade das Richtige. Ah nein, doch nicht. Egal. Fast aber. Was sind da unsere? Ah, da ist meine Katze, genau. Und deine Hunde und deine Katze. Und das ist wieder ein Zombie. Wow. Hallo. Können wir, Okay. machen Ja. wir noch die Folge. Wir haben irgendwie gerade nichts zu tun. Gehen wir nochmal runter. Oh, Enderman. Wo? Nicht anschauen. Neben der Hütte. Ah, dort. Komm, gehen wir nochmal ganz runter. Ganz runter. Ja. Warte schnell. Da, ich kann's. Wow, bei mir hat's gerade Es anders. geht immer so lang, um da Facts. runterzukommen. Ich würde am liebsten einfach cheaten, aber das dürfen wir ja nicht. Wir könnten ja da mal einen schnelleren Lift bauen. Wo man einfach runtergeht und nachher Wasser unten dran. Ja. Wieso nicht? Ich weiß nicht. Wow, ich tu mich Warte, schnell ein Enderman. Und der. Oh nein. Ich bin jetzt absichtlich rausgegangen, gell? Aha. Irgendwie habe ich jetzt Angst. Von Da mir? kann ich sogar noch holen. Nein. Schau Ich mal, hab ich komme mit der Nacht zu deinem Bett. Ich habe einen Enderman geschlagen und er ist nicht verreckt. Und jetzt weiß ich nicht, wo er ist. Komm grad zur Hilfe. Egal. Wow. Au. Wo bist du? Ganz unten? Mir ist gerade Kies auf den Kopf gefallen. Ich habe den Enderman Pearl gefunden. Ei. Du kannst im Fall, die solltest können mit der normalen Hand schlagen. Ich schlage sie mit der normalen Hand, aber zweimal brauche ich. Ja, und das ist dann dafür keine Verschwendung. So. Wir haben jetzt, Gang du auf die eine Seite, ich auf die andere. Ja, wenn wir jetzt da noch farmen bis. Ja, wir haben eh nur noch 7 Sekunden. Also, dann würde ich machen. Schätzungsweise 7 Sekunden so ganz. Ungenau, jetzt ist es fertig. Okay, in dem Fall machen wir jetzt dann gerade die erste Folge von Trine 2. Ich hoffe mal, ihr schaut die auch. Ja. In dem Fall bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.